Andy Talk Auto Parts. Like to talk, like to share. Welcome to my channel and my world of auto parts. Diese Form der elektrischen Spiegelverstellung ist ebenfalls Blech, wobei L und R jeweils Frau den linken und rechten Auenspiegel stehen. Viele Geländewagen oder Zweibox-Modelle haben heute elektrisch zu FFN-Ende Heckklappen, High-End-Modelle lassen sich elektrisch schließen. Das Design der Tastenfrau, das elektrische Fenster ist grundsätzlich gleich und die Symbole sind alle gleich. Nur haben ein Fahrerfenster eine Taste nach oben und unten sind nicht ein Paar. In der Tat, ist auch genug, um zu verwenden. Schiebetür sind auch in den heutigen Modellen häufiger anzutreffen und haben in der Regel zwei Arten von Bedienelementen, das im Bild unten ist stufenlos einstellbar. Auch Schiebetür sind bei den heutigen Modellen häufiger anzutreffen und verfügen in der Regel über zwei Arten der Steuerung, mit der abgestuften Einstellung im Bild unten. Auch bei den heutigen Getrieben gibt es einige Unterschiede. Die Blechen GNGE eines Schaltgetriebes sehen so aus. Elektronische GNGE haben keinen traditionellen physischen Ort. Alle Erstkontakte, es wird empfohlen, der Ganganzeige auf dem Armaturenbrett mehr Aufmerksamkeit zu schenken, um nicht den falschen Gang aufzulegen. Die Bedienung eines Taschengetriebes unterscheidet sich nicht wesentlich von der eines normalen Automatikgetriebes, lediglich die Position des Schalthebels hat sich geändert. Einige Luxusmodelle sind einfacher und geradliniger mit elektronischer Schaltung, man muss nur den Knopf drehen. Die Funktionsweise des Allradantriebs sieht sehr unterschiedlich aus, aber es gibt allgemeine Regeln, wie ZB, der einfachste elektronisch gesteuerte mechanische Timesharing-Allradantrieb. Das Allradsystem ist für den Stadtverkehr ausgelegt und LSST nur wenige manuelle Eingriffe zu, während der Offroad-Antrieb mehr Möglichkeiten bietet, darunter ein mechanisch gesperrtes Mitteldifferential. Die Differentialsperre ist eine Gröhilfe für die Geschwindigkeit, wenn Sie die drei Differentiale vorne, in der Mitte und hinten sperren können, ist das nahtlich am Strakaesten. Nahtlich, jetzt sind die Menschen mehr daran gewöhnt, elektronische Gärte zu verwenden, um Probleme zu lösen, einfach mehrere Offroad-Modus eingestellt, direkt zu verwenden. Auch Sicherheitsausstattungen werden heutzutage immer beliebter, wie zum Beispiel das elektronische Stabilitätssystem ESP. Die gleiche Funktion kann auch bei verschiedenen Modellen unterschiedlich gekennzeichnet sein. ZB, die Spurhaltefunktion. Reifendrucküberwachung, Spurhalteassistent und andere Sicherheitsvorrichtungen werden auch oberhalb der preisgünstigeren Modelle immer beliebter. Unter den vielen heute verfügbaren HCI-Systemen funktioniert die Notruffunktion in kritischen Momenten am besten. Die Funktion des Geschwindigkeitsreglers kann bei verschiedenen Modellen unterschiedlich angezeigt werden, ist aber in der Bedienung nicht allzu unterschiedlich. Okay, if you like the video, please don't forget to like, share and subscribe. See you next time.